Hey zusammen und willkommen zu einem kleinen Let's Play. Mal etwas Neues. Ich weiß nicht, ob es funktioniert, wie gut das funktioniert, aber ich versuche es jetzt einfach mal. Und zwar, wie ihr hier seht, spiele ich Happy Wheels. Ich tue jetzt mal Browse Levels nach der Rating. Dann versuche ich mal hier so ein bisschen das Let's Play zusammen zu basteln. Kirby Demo. Versuchen Sie es mal. Kirby Demo. To start controlling Kirby, press space, press up or down to move forward or backward. Press space to fly. Ist geil gemacht, aber es geht jetzt interessanter. Vielleicht habe ich jetzt auch irgendwie kaputt gemacht. Im hängen schon Beine raus, aber with control. Yeah. Okay, ist aber geil gemacht. Aber du hier lieber ein bisschen Zeug, wo und ein bisschen etwas machen. Wir hoffen, die Sounds sind nicht zu laut, das ist die erste Folge. Wenn es zu laut ist, dann, ja, dann mache ich es in der nächsten Folge anders. Stop these levels. And, oh. Warum bekommt er noch 5 Sterne? Weil plötzlich ein paar Leute, ist aber echt mal. Pogo Jumping. Pogo kann ich einfach gar nicht, aber ich versuche es jetzt mal. Ich habe so noch nicht so viel gespielt, Happy Wheels. Ich vergesse immer, dass ich die Maustaste muss brauchen. Oh, hure nett zum Ersteller von Happy Wheels. Ja, zuerst mal zurückkommen per Runde. Ah. So. Master of Happy Wheels, nicht ganz, aber PewDiePie. Toboscos. Ich finde Toboscos fast ein bisschen geiler zum Zuschauen als PewDiePie, aber PewDiePie ist schon, macht auch Spaß zum Zuschauen. Obwohl, viele Let's Player schauen ja. Was? Der Bug geht's auch nicht ganz. Es kommt zuerst so Zeug und dann Medium, Bad, Easy. Oh, okay. Oh, worry. Was ist das? Sie machen sicher, dass man sich schlecht fühlt, wenn man es nicht schafft. Sie wollen zu Selbstmord verleiten, ich weiß es genau. Super easy, genau. Hure super easy, muss ich sagen. Man sieht es hier gerade. Oh, fuck. Ich habe noch kein einziges Mal geblüht im Spiel. Ist das nicht eine riesen Leistung nach 3 Minuten? Up. Kleiner Lag, aber eigentlich sollte es gut laufen. Noob. You see blood? Komm schon. Boah, was soll das? Ich will jetzt hier durch. Sofort. Ah! Genau. Leck mir doch am Arsch. 100% free fall. Only for pros. Can you make it? Save replace, please. Set. Ja, only for gods. Das machen sie nur, dass sie 5 Sterne bekommen. Wenn man es nicht gemacht hat, denkt man, oh, ich bin Gott, das schafft fast niemand. Zum es beweisen muss ich 5 Sterne. Und dann ratet man, dann, mein, tut man, gibt man das Rating 5 Sterne, und dann denkt man, man ist geil und der Ersteller bekommt für so ein Level, ja, es gibt andere so richtig geile Level, dann bekommen sie für so sättige Level 5 Sterne. Tss. Ah! Oh mein Gott! Oh, jetzt muss ich 5. 5 Sterne, weil ich so gut bin. Biotechnica HD. So, das sieht jetzt nach einem aus. Sorry, there was a problem. Play now. Oh, okay. Biotech. Siehst du schon hier, es sieht zehnmal geiler aus als das andere Level vorhin. Sie richtig geil gemacht. Lass mich durch. BT, Biotechnica. Ja. What the? Je nachdem, wenn es da herbringen, mache ich es dann noch mit Webcam, aber da muss ich das erst ein bisschen ausprobieren, bevor ich es gerade von Anfang an kann machen. Was stellt es genau dar? Hopp. Okay, ist aber geil gemacht, das Level. HD haben sie es zwar auch einfach genannt zum Klicks bekommen, also dass die Leute angeklickt haben, aber es ist zwar eigentlich ist schon. Ah! Okay, hast es geschafft. Ist gut, ich akzeptiere es. Nichts dagegen. Stop Hammer Time. Press Space to take control. Ah, nicht so schnell. Abbringen. Ah! Ah, richtig schön. Da. Sinnlos, aber geil. Oh, oh, richtig zerstört. Da, nein, der sehr stark pigmentiert. Also nicht der Schwarz. Ja, kein Schwarz, das wäre ja noch böse. Victory, geiles Level. Sledge Joyride. Yeah, Schlitt. Vorher ist noch perfekt. Sorry, there was a problem. Ich glaube nicht ganz. Warum Exit to Menu? Bist so blöd. Oh, Backflip. Oh, Double. Oh. Oh, was ist das? Okay, dann mal halt ohne Backflip. So. What the Was ist das? So, jetzt. Warum geht das so schnell kaputt? So eine kleine Jump, das würde im Real Life locker machen. Epic Spike Jump 2. Spike Jump nehme ich auch einmal der Pogo Man. Down here. Also ich sterbe. Oh. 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 Timbonaki. Mal schauen, was hier hinten ist. Goodbye. So ein Witzbold aber auch. Oh, da ist nicht so. Ah, da ist. Oh no! Lol, lebt er noch? Nein. Warum schreit er denn noch? Also. Oh! Oh! Sieg! Exit to Menu, natürlich gerade das nächste. Blockbuster. Problem. Play now. Jetzt geht's. What? Go backwards for fast way down. Crash Ionomatic. Ah, dann kann ich nicht einmal kumpen. Was ist das? Boah, was mich fragst. Aber wie gesagt, ich spiele es wirklich. Ich spiele es wirklich nicht so. Genau. Er ist normal auf seinem Pogo-Stick am Fahren. Nicht Pogo-Stick, ich meine Segway am Fahren. Dann bricht er sich mal das Bein. Ist klar. Bin ich zu blöd? Ich bin auch zu blöd. Ich muss dann mal heimlich üben, wenn niemand zuschaut. So, geht ja. Ah! Jetzt habe ich gemeint, er verquetscht mich. Und das war ein männlicher Schrei gewesen, wie immer, den man jetzt gerade gehört hat. Alle Sicherheitsleute, die auch... Okay. Okay, die Waffen sind noch geil gemacht, ja. Der Gring vom Döku. Warte. Ah. Kaputt. Das Spiel macht so richtig gewalttätig, fällt mir immer wieder auf. Nein! Interact. Wie interact? Was? Okay. Ja, dann bricht er sich das Bein, der nur weil er unfähig ist, der... Ich brich mir beide Beine. So, durch alles durch. We need back now. Areas to help get to the top of radius. Aber soll ich jetzt da raufkommen? Aber hier durch irgendwie. Nein, sag nicht, ich bin tot. Es ist ja wirklich gut gemacht, aber ich habe nicht so gerne lange Level. Du lieber ein bisschen kurze. Und zwar 11 Arrow Guns. Wie? Wie sollte das möglich sein? Tut man dann schon wieder mit... Oh nein, Shift. Nein, ist auch Z, oder? Nein! Ah, geht ja. Okay, so könnte ich es vielleicht schaffen. Ja, so etwas überlebt man eben. Das wissen die wenigsten, aber so etwas kann man überleben. Irgendwann mal der Sohn an. Jetzt ist noch die Frage, wenn der Sohn soll nennen. No need to raid. Wie nenne ich den Sohn? Das ist noch eine gute Frage. Don't move harpoon. Also nicht bewegen. Die sind noch geil gemacht, aber irgendwie ist es nicht gleich. Ich sehe den Sinn. Man macht es einfach, wenn man kein Leben hat. Okay, allgemein Let's Plays kann man ja auch nicht viel sagen. Wegen kein Leben haben. Also, jetzt nichts gegen andere Let's Player, aber ich meine, man hat genug Freizeit. Das heisst ja nicht, dass man kein Leben hat, aber man hat auch genug Freizeit zum Let's Plays machen. Also jetzt nicht falsch verstehen da. Not impossible hard. Genau. Er stirbt zuerst mal. Boah, ich schaffe das eh nicht. Ich bin viel zu noobig für den Scheiß. Boah, wie soll das möglich sein, bitte? Alami. Mami. Lami. Oh, nein! Oh, lebe ich noch? Oh! Ja, noch gerade. Damn it! So, langsam. Hat ja fast geklappt. Oh, ich bin schon gleich bei 15 Minuten. Okay, letzter Versuch. Oh, nein! Nein! Okay. Allerletzter Versuch. Ich hätte es fast geschafft. Der halt. Also, das wär's mal gewesen mit der ersten Folge. Ich hoffe, jemand findet Gefallen dran. Kann er sagen in den Kommentaren, wie gut er es hat gefunden, wenn er es sehr gut hat gefunden. Also wenn du es sehr gut hast gefunden, kannst du abonnieren. Wir laden Minecraft auf. Jetzt auch Happy Wheels, vielleicht dann noch andere Games. Und ja, das wär's gewesen für jetzt. Bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen.